Der Künstler hat erstmal die Aufgabe, auch fantastisch zu sein. Also das auch. Er darf in alle Richtungen ausholen. Aber jetzt in meinem Fall, also ich bin dazu gekommen, ja auch gar nicht ausgesucht, sondern tatsächlich dazu gekommen, aus einer Position heraus, wo mir die Welt in bestimmten Punkten missfiel. Und ich habe mir Wege gesucht, sie zu beschreiben. Und das war und ist immer noch Punkband oder ein Club, den wir als antiautoritär empfinden in Hamburg. Oder ich probiere Hörspiele und auch Theater. Und da drin bin ich Künstler geworden. Wie gesagt, ich habe es mir nicht ausgesucht und habe als Künstler die Möglichkeiten, wenn man mich lässt, zu beschreiben. Und vielleicht auch, Aufklärung ist immer so ein hohes, so ein hehres Wort. Man sagt ja auch den Spiegel vorhalten, das könnte ja stimmen. Dann fragt man sich natürlich am nächsten Punkt, bringt's das? Verändert man wirklich was? Oder bleibt es in der Kunst? Und diese Frage ist immer schwer zu stellen beziehungsweise zu beantworten. Ich kann nicht anders. Also ich habe schon eine gewisse Lust, mich bei diesen Themen einzumischen und was dazu zu sagen, und habe mir den Weg der Kunst gesucht.